Hallo, ich heiße Stavros Diamantakis und ich möchte Sie recht herzlich einladen zu einem analogen Foto- und Kinospaziergang. Heute möchte ich eine kleine, unbekannte Kamera zeigen. Das, was die Kamera hergibt, ist Made in Japan, Valiant 8. Und das einzige Bekannte ist die Optik, Vizsna Optik. Viel mehr ist nicht bekannt. Aber so lasse ich das Ganze ja nicht stehen. Ein bisschen muss ich die kleinen Puzzlesteine zusammenfügen, bis endlich einmal auch diese Kamera identifiziert und bekannt wird. Yashica. Das war der Name erst ab 1958. Die Firma Yashica wurde 1949 gegründet. Sie baute Linsen und Feinmechanikteile. Die Firma Nikka wurde 1940 gegründet. Sie baute Kamerateile. Und die Firma Tamiya wurde 1924 gegründet und sie baute Objektive. Erst 1958 schlossen die drei Kameras zusammen oder diese Vertriebswege oder die Fabriken und bildeten die Firma Yashica. Ich nehme an, dass wo Yashima die drei letzten Buchstaben weggelassen haben und von Nikka nahm wieder die drei letzten Buchstaben her und so entstand 1958 der Name Yashica, so wie wir heute kennen. Und jetzt fängt einmal diese Kamera ein bisschen herzugeben. 1958 entstand die erste Kamera von der Firma Yashica. Sie hatte aber inzwischen einen Namen mit Yashica, war auch Made in Japan, aber die Objektive, die hier jetzt also in Silber sind und von der Firma Vizsna gebaut wurden, sind auf einmal Yashinon. Die restlichen Daten sind von Vaillant oder später von Yashica absolut gleich geblieben. Und so können wir sagen, diese Kamera wurde vor 1958. Diese Kamera ist eine Doppel-8 Filmkamera. Sie hat so einen Rollfilm. Das hier ist jetzt 16 mm, wird belichtet und wenn die eine Seite abgelaufen ist, wird wieder umgedreht und dann wird auch die zweite Hälfte belichtet. Dann kommt das Ganze im Labor mit dieser Verkaufsschachtel, wird das wieder mal in den Labor zurückgeschickt. Im Labor wird dieser Film in der Mitte geteilt und so hat man eine ganz normale 8 mm Film. Aber zurück zu der Kamera. Die Kamera hat drei Objektive. Das ist ein sogenannter Revolververschluss. Und die Objektive sind 8 mm, 13 mm und 25 mm. So wie ich sagte, Doppel-8 und mit einem Federwerk zu betreiben. Hat eine gekoppelte Belichtungsmesser hier oben. Die Kamera ist eigentlich nichts Besonderes. Die Yashica-Kameras waren alle Massenprodukte ohne besondere Vorteile oder ohne besondere Neuheiten. Das sind oft einmal bei fremden Firmen die Teile gekauft, aber auch die Yashica baute Kameras für fremde Kameras. Mehr Bekanntheit erlangte die Firma Yashica eher mit den Fotoapparate und diese sogenannte Contax-Geschichte. Die Firma wurde 2008 von Kyocera gekauft. Das ist eine Firma, Kyocera bildet sich aus Kyoto Keramik. Das ist eine riesengroße Firma, hat die Yashica gekauft und dann endgültig wieder mal sterben lassen. Das heißt, weiterverkauft, bis das Ganze aus dem Markt verschwand. Zu diesen Kameras gibt es eigentlich nichts Besonderes zu sagen, außer
dass ab 58 genau das gleiche mit minimalen Änderungen und auf einmal dann nur die schwarze Optik als Jaschinun auf den Markt kam. Dazu gab auch Filmlampen. Mit den Filmlampen war man natürlich sehr, sehr eingeschränkt, weil ohne Strom lief nichts. Damals gab keine LED-Lampen und so weiter. Das ist alles über diese Firma. Danke fürs Zusehen und auf Wiedersehen bis zum nächsten Video.